Hallo zusammen, da ist wieder der Didi, zusammen mit dem Manulu und dem Tapu. Tapu. Trantuk. Wir haben dran, du, genau. Heute zusammen. Ja. So. Brand Baki. Ah, ja, so wie ihr seht, spielen wir gerade wieder mal The Forest. Wir haben es schon mal ausprobiert, das hier und da noch zusammen mit dem Horni, meinte ich, oder? Haben wir es nicht alleine gespielt? Ich meinte mit dem Horni noch. Bin mir nicht mehr sicher. Ja, kann sein. Und sonst, hallo Horni. Gruß an Horni. Anscheinend soll das jetzt klappen mit dem Speichern. Das war ja der Hauptgrund gewesen, wieso wir eigentlich aufgehört haben. Ja, hoffen wir's. Also ich hatte mal ausprobiert im Einzelmodus, zwar Multiplayer Koop, und da haben wir keine Speicher. Ja. Also ich habe keine Speicher. Jetzt ein Jetzt haben wir ein paar Platinen. Okay. Biene. Ja, ich glaub. Die schon gefunden, die? Was? Nein, eben nicht. Kann da draufhauen? Nein. Was habe ich jetzt aufgelesen? Ich habe lustigerweise einen Stein in der Hand. Hä? Lernt Ja, der aber- Basic Survivor, hä? Ich würde eigentlich mal sagen, ich verpiss mich jetzt langsam. Step 2. Ja, ich. Warte. Ja, warte, ich komme auch gerade mit. Ja. Schau, ich kann einen Stein werfen! Oh, Ja, nein, bevor ich. Du Sauhund. Wir sind einfach nicht da zum Spielen, gell? Ah, Stein. Ja, also ich packe echt wieder am Anfang alles ein. Da Stein jetzt schnurren, die. Nein, dann geht er noch gut auf die Seite. Kann man einfach Bäume fällen? Keine Ahnung von dem Spiel. Ich habe schon wieder etwas geschlachtet, aber ich kann es nicht looten. Aber ich würde im Fall da mal weg. Bisschen. Nein, da, du bist ganz einen Schritt nach links! Ja, easy. Ah, das ist Timing. Schwingen Ja, wir es mal. soll sich einer richtig aussuchen, die laufen wir dann. K für Kompass gibt's nicht. Nee, Ah, ja, ich glaube, ich- da musst du erst mal finden. Also ich kenne die Map nicht mehr und ich weiss nicht, ob ich immer wieder am gleichen Ort spawn, so wie früher am Anfang. Also normalerweise spawnst du nicht immer am gleichen Ort, aber ich kennt die Map auch nicht. Okay, die kannst du immer noch nicht metzgen. Ja, aber Aber ich würde sagen, wir laufen jetzt mal einfach gegen das Licht, oder? Ja, das ist noch nicht. Aber jetzt mal Wo im ist das Trampo Licht? hängen nach. Das Licht gibt auf allen Seiten. Ist schon in die falsche Richtung gewesen. Ah, du kannst ja blocken. Was, wie? Ah, rechts. Also rechts im Maustasten. Gut, also. Also, es scheint sehr viele Neuerungen gegeben, darum wenn wir es sagen, wir schauen da mal wieder mal rein. Dann Thanos wieder ausgewichen. Ja. Da musst du früher auf. Also ich glaube, wir suchen uns jetzt mal ein schönes Plätzchen, wo wir unsere Base aufbauen. Nein, Das ist das Viech. Und auch noch in der drin. Das ist Reh! Bär! Ein Reh! Wir brauchen das Reh! Nimm's! Nimm's Ja, es ist schnell! Wo ist jetzt der Waschbär? Kommt da her! Einfach an der Waschbär. Oh, ich bin im Wasser, scheiße. Ich habe ein Bädchen genommen. Ich hab die Maussensitivität. Ich habe einen Platz auf null, gefunden. Jeder hat einen geschmeidigen Platz gefunden, Jungs. Ah, sitzen. Also, warte jetzt. Oh ja. Ah, wo sind wir? Dort. Oh, da ist ein Fallen am Boden, hä? Was? Fallen? Nein, also Was? so da Ah, da. Holzding oder? Was Künkeli Fäueli. Also, meine Wäsche bekömmert im Blatt. Wird auch langsam Zeit, hä? Ah, schau da, Waschbär. Anne! Hä, nice Scheiß. Ja, kannst du kopfen. Ja, das ist, Ach, du kannst trinken jetzt? kann Oh, der das ist ja kann nice. der auch anschießen? Aber ich war. Ich kann der auch nicht anschießen. Ah, wer hat mich geschlagen? Oh, nice. Nein, ich glaube, wenn du vom Wasser trinken tust, weil so nicht sauber ist, haut's, also Ja. Also, wir schüttelt dich das. Jo. Aber eigentlich sollten wir ja zuerst ans Wasser. Erb. Warum? Wir sind doch jetzt im Wasser. Ans Meer meine ich. Wieder ist das Ja, das ist die Also, wenn das die beste. gleiche Map ist, dann ist es dort Ja, in die Richtung. die Richtung hinten rachen. Wieder jetzt amigs geile Laut und ich brauche meinen Musikplayer wieder. Das hat etwas, hä? Jetzt weiss ich noch, kann ich die jetzt essen oder nicht? Ja, ist die Musik nicht copyright? Nein. Okay, die Beere darfst du nicht essen. Was wäre ich? Also, letztes Mal habe ich sie auch laufen lassen und das war nicht copyright gewesen. Gut. Aber die Büsche ploppen immer noch so auf. Hüpf. Ja, ich glaube, das Ah, hat sie fast noch müssen nicht. nüssen. Ah, da unten. Schmer. Hehehe. Ja, wir haben da zwei Herren, die sich auskennen da. Freut mich. Das ist immer noch die gleiche Map. Oh. Oh. Ah. Geh das Camp. Geht mal graden. Das ist eh nichts. Was ist denn dort hinten? Das ist das auch. So ein pinkes Teil. Am Strand. Ja, so ein Baum oder so, wieso nicht? Also, Ah, hier wo ist schon mal irgendetwas steht da. ein Flare. Snickers. Buch, ein Snickers, Tablette. Ich weiß nicht. Wa Was hast du für ein Problem? Ah, Köpfe. Hanno, bleib jetzt stehen. Bist ruhig. Also, schau, ich bleib jetzt mal stehen. Schau, ob etwas passiert. Das gibt's doch nicht, daneben geworfen. Ja, das kann es geben. So, in ihr Totem geköpft. Sehr gut. Oh, da bist du drauf. Da liegt irgendetwas tot. Sehr grusig aus. Nice Ropes. Ah, da ist noch. Camping. Hey, da, Zombies. Oder was ist das? Einwohner. Ah, wir können da Ivan, speichern. ja. Was? Da Nulu hat schon Krieg gehabt. Stirb! Stirb! Nicht ich sterben. Geht's bei dir? Fuck, Mann. Ah, Bist du verreckt? Ich bin schon down. Oh Ich bin shit. down. Wie viel Ah! Okay, Mach's down. To restart. Warte, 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 ich heil dich. Hey, nice, Hey. danke schön. Ich höre noch eine. Also ich bin erst zufrieden, wenn sie irgendwie auseinandergehen. Da liegt noch einer! Da ist wieder einer aufgestanden! Eben drum. Ich sterbe. Ich bin tot. Was? Warte, Wie? warte, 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 warte. Aber hast du ihn noch gekriegt? Ah, gut. Glaube ich. Der liegt auch dort, ja. Oh, warte, ich kann aufnehmen. Du kommst jetzt mit, Kollege. Ich will schwimmen. Der verhackt. Es will der Vogel da von Oder mir. der segelt schon wieder einer. Ja, metzgen wir den schnell. Stirb, du Vogel. Also ich zermetzle sie, weil die Dinge. Ah, sie platzen nicht mehr so geil. Schade. Da kann ich den Vogel nicht verhacken. Das Nein, kann er federn. nein, die kriegst du nur, wenn sie durchfliegen. Ich spiele zu viele andere Spiele, definitiv. Was ist der? Mit der Zeit ein bisschen gestürmt. Ja, Jungs, sie laufen nicht mehr. Siehst du das Pinker dann auf der anderen Seite? Ja, irgendwie schon, ja. Aber da ist vorher gerade noch ein Zigeuner rumgesegelt. Zigeuner, okay. Dort, dort! Zwei Zigeuner sind am Bogen! Wo siehst du die? Vier Zigeuner sehe ich. Ah, schau da. Einer ist noch am Rumsäckeln auf allen Vieren. Ja, und da sind gerade zwei. Der ist auch im früheren Leben ein Hund gewesen. Ja, schau dir mal die zwei Hey, an. Siehst du Schildkröte. Bin ich nicht? Ich sehe da nicht. Da die zwei. Ich sehe da Schildkröte. Da, siehst du die nicht? Nein, die sehe ich nicht. Welche zwei? Warte, ich laufe mal durch. Ich, tatsächlich. Hinter uns am Strand. Auch noch zwei Jetzt Vierbeiner. sind sie weg. Also ich sehe keine Empfehlung. Oh shit. Bei mir hat's keine. Geh mal schauen, was der komisch. Bei mir fliegen nur Vögel rum. Es tut, als würdest du auf Blech hauen, wenn du Schildkröte fit ist. Ich bin low health. Kann man da irgendwie ein Medikit machen? Oder? Nein, kannst du echt Medics fressen, hast du ja am Anfang hoffentlich Ah ja, wie geht man eigentlich ins Inventar mit I, ja. Wie Inventory? Ja. Wow. Das ist eine 2D-Pflanze. Das ist am seltensten. Seht ihr das Teil da bei mir? Ja schon, voll. Das ist einfach eiskalt 2D. Aber ich wundere, was das für ein Baum ist. Ey. Den habe ich noch nie gesehen. Ah, das ist eine richtige Oldschool-Pflanze. hä? Ja. Wow. Haben gefunden, sie machen auch etwas Altes drin. Aber ich habe noch kein Boot gesehen. Wir haben noch seit die verfickten Boot. Das ist nada. Hey, der Baum bewegt sich sogar mit. Hey. Oh, Und der Vogel ist down. moderner Baum. Habe ich echt Medizin gar nicht mitgenommen in Vollpfosten. Brauchst du Medizin? Ha! Also ich habe nur einen mit. Rab. Nicht Aua. der Vogel. Ja, nicht bricht. Verwischt. Er hat so ein Metallschildkröte. Er ist mittlerweile grösser, ich glaube es, oder? Ja, also das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Oh, der Tin ist, glaube ich, das Camp. Ja, sieht aber gut aus, ja. Hüpf. Oh, was ist denn das da hinten? Gestrandete Fisch. Das ist ein Hai. Ich glaube, es geht der Hai geköpft. Oh, was? Wie? Oh. Ich hau auf ein Hai und es spawnt ein zweiter. What the fuck? Funktioniert das alles noch einmal? Warte. Na. Du kannst köpfen. Das musst du dann schauen in meiner Aufnahme. Hart. LOL! Mir sind gerade drei rausgekommen! Bei mir ist nur einer da. Ich hätte dagegen gehabt, es sind doch drei Stück rausgekommen. Ja, wenn ich drauf haue, zweiter gespawnt. Oh, Komm. Sorry. Ja, Jungs, ich würde sagen, wir haben eine Base gefunden. Ja. Sogar mit Rutschbahn! Und ganz viele Haie. Echt nice da. Und jetzt wieder so ein grusiges Totem. Weg mit. Wer will da spielen? Ja, ich kann Ausdauer. Jetzt habe ich's Imaginäre Fischfallen. Nicht mal etwas zum Looten, da das sind die langweiligen Hütten. Was machen? Nein. Dum, dum, dum. Da. Bei, was? Hey, ich habe einen Computer, einen Laptop gefunden. Da ist noch Flair. Und Geld. Geld. Und Nice. etwas trinken. Vielleicht finden wir noch einen Shop. Und ein Schokoriegel. Geld. Der Flair. Ja, Stein jetzt nur ein Scheiss. Oh, noch ein Baueli. Wir ein bisschen Baueli. Baueli gefunden. Holz Nein, an! fassen. Warte, warte, warte. Den nehme ich, den fasse ich. Da kommt ein Stein geflogen, ey. Ja. Falsche, das falsche. Jo, das ist ja eine richtige Zigeuner Wohngemeinschaft da, ey. Ja, krass. Er ist so Haifische. Kann man grad tauchen. Hallo. Da ist auch wieder so verpackte Haie da. Das hat früher mal gehabt, Hai, auf jeden Fall. Aber dort, Zu weit raus will ich eben nicht. Ja. Wie dort sind sie denn? Aber es ist hier schon recht tief, darum ziehe ich mich langsam wieder zurück, ey. Kann man sich Aber eigentlich ich mal, nicht irgendwie. Warte jetzt. Jetzt versuche ich mal etwas. So. So. Und so. So, so und so. Da kann man etwas machen. Was geht denn das? Hallo. Ein magischer Hai. Nicht rausgekommen. Crafted Axe. Okay. Du bist Ja, nicht was jetzt? schlechter vom Damage. Aber da hat auf jeden Fall schon mal Koffer angespielt, das ist schon mal gut. Aber Nice. Da bei mir vorne, jetzt haben wir Koffer angespielt, da haben wir nachher wieder Medics und so drin. Jupp. Und eine Uhr. Ist immer gut. Ich glaube, du musst auf die Laptops schlagen, dann kriegst du Elektronik. Ja? Jupp. Wäre mal. Schau da, hau mal drauf. Ja, warte, ich muss so schnell looten. Das ist ein scheiß Laptop. Da bei mir. Ich hab grad noch einen Koffer gefunden. Hey, hallo da. Nice. Okay. Ah ja, schau an. Das ist natürlich nice. Ah, da ist gerade noch mal einer. Edler Vogel. Aber sau viel Ball liegen da rum, hey, ist ja schlimm. Ja, der Entwickler muss fast Tennisspieler sein. Also, Sehr wahrscheinlich, ja. ich habe Stein wieder. Stein und Baueli. Ja, die ist einem weg. Ah, die könnte man eigentlich ins Wasser werfen, du, dann sind sie weg. Hat etwas. Ja, gib ihnen mal schönen Effekt. He. Hier wird auch Nacht, oder? Ja. Gut, die sind wir nicht einmal so übel hier, wir meistens. Aber es ist ein bisschen wenig Holz rum, gerade hier im Meer. He? Ja, Ja, ein bisschen. Wo, ich will schon selber etwas bauen, ich will jetzt ja nicht in die Hütte einziehen. Da. Wie kann man? Ah. Ah, fuck. Fuck, ja. Oh, da ist ein Vogel, den brauche ich. Du, die Geistervogel, der ist gerade quer durch den Stein geflogen. Nein, Mann, ich brauche einen Vogel. Da liegt einer. Was? Ich brauche Federn. Ah, da liegt ein Feder. Wird langsam dunkel. Weiss jemand noch, wie ein Torch funktioniert? Torch, ja, Dings, Stick, also Holzdings plus das Tierchen. Blue Upgrade, Orange Upgrade. Aber kannst du es nicht noch irgendwie verstärken, habe ich gemeint. Ah, guck es. Nee, wie zündet man das nachher an? Mit dem Feuerzeug. 40 eh. Der will bei mir nichts machen. Du musst schon ausrüsten, gell? Was, 40? Nein, die Fackel. Ja, die habe ich ausgerüstet. Aber gut, bei mir nimmt das Feuerzeug auch nicht raus. Ja, Durst. Hä? F? Feuer. Also mit Q, das ist. Ah, mit G kannst du die Waffe für. Nein, das habe ich nicht gemacht. Nein, hast du Fuchs geschossen. Nein, sag nicht nichts. Ich habe einfach auch G gedrückt. Idee. Das ist Upgraded Stick erst. Wenn wir ein Burning Upgrade machen. Wie machen wir das? Steht irgendwie nicht, hä? Aber wieso craften wir nicht einfach das Feuer? Kann ich denn das machen? B und dann haben wir das Feuer. Oh, Ich habe wieder mein Klickfeuerzeug vorne. Du das Campfire. Ich habe mal ein bisschen Geld reingeworfen. Kann ich mein Feuerzeug wieder weglegen? Wie hast du es rausgenommen? Auf das Inventar gelegt. Ja, geil, jetzt habe ich. Mach das Feuerzeug weg! Ich schau schnell Options. Control Settings. Also was er Hunger hat, der hat einen Fuß aufs Feuer gelegt, ja. Charge Fire. Das Bein war fertig für den, der Hunger hat. World Fire. Wir haben doch alle Hunger, oder nicht? Ah, Leiter ist L! Ja, ist ja logisch, oder? Ah ja. Nein, ich hab's auch nicht gewusst. Nein, was ist Essen? Das habe ich gemeint, ja. Wo man noch so da könnt. Mit L, Mann. Hey, Oh. hey. Achtung, hinter dir Zigeuners! Hey, Weiß ich, beim Feuer gelandet. Hey, shit, der haut mich zweimal, ich bin tot, Mann. Du musst echt schneller Schloss sein! Oh shit, Jungs! Ich seh nicht mehr, ich seh nicht mehr. Einer ist down. Ah! Oh, kommt noch einer. Ist down! Nein, Nein. das Feuer. Hilfe! Wir sind der Gang, Mann! Ich hab keine Ausdauer mehr! Ich hab kein Licht mehr. Lol! Er Ich fliegt. seh nichts. Ich sehe Ich nichts seh mehr. nichts, obwohl ich brenne. Ich bin tot. Ich sehe nichts mehr. So ein Shit, Mann. Also, jetzt müssen wir schnell die Typen alle metzgen. Nein, ich bin wieder dran. Wir haben geredet. Merci. Ja. Ja. Da ist noch einer. Da ist noch einer. Ja. Ja, das ist noch einer. In dem einen schon mal das Bein ab. Der steht nicht mehr so schnell auf. Hey Anu, willst du jetzt verarschen? Nein, ich hab noch nichts können fressen. Ich auch noch nicht im Fall. Ein Millimeter, wenn du wieder belebt wirst. Das Essen, das auf dem Feuer war, ist verbrennt. Merci. Haben wir sie jetzt alle gemetzelt? Da ist schon noch einer! Ja gut, das ist immer noch der von vorher. Haben wir noch einen Kollegen? Oh shit. Er geht. Nein, er ist bei mir. Ah! Down! Ich liege! Jo. Ich bin jetzt auch gerade da. Ich sehe nichts mehr. Es ist alles schwarz. Ja, bei mir auch. Fick dich, Adi. Kollege. Ich bin down. Dankeschön. Was, wie? So geht's nicht. Ich komme. Okay, er ist down. Ah, Nochmal einer. Zwei. Drei. Was? Die haben einen Gang geholt, das sind vier Stück. Hure Geister. Ich bin schon wieder down. Wow, shit, ja. Was? Jetzt sind wir, glaube ich, alle down. Wow, du bist down. Mensch. Du bist jetzt mal down. Oh shit. Ich bin gestorben, Jungs. Oh, nur schnell! Ah, die. Ich komme zu euch. Ich bin gerade im Flugzeug. Aber ich komme zu euch. Ich lebe noch. Okay, Metzger, Metzger, Metzger. Ich glaube, das ist da gerade zu fliegen. Was? Wie? Was bin ich noch? Ich bin kein Retter im Blatt. Und ich bin auf dem Weg, ich bin gestorben, bin aber jetzt Was? im Flugzeug wieder gespawnt. Da ist einer. Nein, stirb! Blöd du. Anne! Krieg noch einen. Oh, das ist eine grosse Gang. Stirb! Nein, nein, nein! Ich bin down! Nicht schon wieder, Anu, wieder kein Leben. Krieg noch einen! Räch mich! Jo. LOL, LOL! Kollege, ihr habt schon genug von euch umgenietet, kommt daher hin. Oh, Jungs, was sind wir gewesen? Fahr, wei, hä? Ah, komm, Anu. Du schluckst all meine Medis. Nein, Medis hast du noch, oder tust du mich eigentlich nur wiederbeleben? Medis hast du. Jetzt noch zwei. Ah, Metzger. Für was Metzger? Als der wieder aufstehen. Also am besten Ah, okay. Kopf abschlagen, dann stehen sie garantiert nicht mehr auf. Und sonst sind sie einfach. Ohnmächtig oder so. Okay. Ja, YouTube wissen, hä? Ah, ein Vogel. Stirb! Da ein Vogel. Oh, ich kann. Wir wollen da einfach Köpfe im Zeug holen. Das muss so. Oh. Alle klauen. Heilige Scheiße, das ist super. Wenn du einen Vogel siehst, fitz ihn um. Ich brauch Federn. Hat er ihn? Ist er hier? Der Vogel. Das ist ein Zaubervogel. Ich habe. Das shit. Wenn man einfach Köpfe zurückholen kann. Nein, das ist ein perverses Spiel. Kann man die Köpfe jetzt auf den Grill tun, oder? In Köpf glaube ich nicht, aber Bein und Arm geht. Also, das kannst du schnell essen. Also ich habe sonst noch ein bisschen normale Steaks, wenn du so etwas willst. Nein, das ist nicht. Ich kann einen Scheich ab. Ich bin ein Mann, ich kann mein Essen selber suchen. So. Warte jetzt. Und dann? Finger nehme ich jetzt mal an. Okay. Hä? Also ich bin jetzt mein Fleisch verkochen, ich Ah. möchte nachher nicht nur einen Ein Fuß Clip. essen. Jetzt, oh, die schmeckt mal. Au, du hast das Feuer kaputt gemacht! Nein! Hey, Vollpfosten, Mann. Warte, ich mache noch eins. Die Buch, hä, haben wir gelernt. Dann Feier. Dann, so. Dann, hä? So geil. Ich kann das nicht her tun. Ein riesen Massaker eben angerichtet. Wieso kann ich das Feuer nicht platzieren? Ja, Ah, zwei, drei Leichen im Ah. Weg. aha. Aha, rausgefunden. Ja, ich habe mit Linksklicken wollen platzieren. Ja. Aber, So, nein, musst du Du, mit wenn eh. wir mal Unterbruch machen, also auf meinem Audacity steht mal 30 Minuten. Ja, ich würde sagen, überschnurrt, machen wir das. Ja. Bei der nächsten Folge sehe ich euch vielleicht dann auch noch. Actionreiche erste Folge gewesen. Ja, ich sehe die ja schon. Ja, ich dich auch, also euch auch, ja. Ja, du Warte mal schnell, wie sie da ist. Okay, Aber aus ich kann die von der Fuß echt aus der Hand nehmen. Nein, ich habe nicht, ich setze Fuß. Ja. Nein, jetzt musst du mal den Fuß führen. Nimm mal kurz den Fuß in die Hand. Also, nein, warte, ich habe noch einen. Da. Nein, das ist Arm. Aber schau, jetzt kann ich High five. heben. Tsch. Und jetzt habe ich genommen. Nein. Jetzt habe ich Du da. Sau. Das ist auch gut. Bitch Slap. Nein. Also. Ich habe Hunger. In dem Fall, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, gebt uns doch alles Daumen hoch und schaut beim nächsten Mal wieder rein. Jo. Man wünscht. Bis Man dann. wünscht. Bis dann. Schönen. Ciao. Bye.